hattest eine Hüft-OP und fragst dich, warum Gehen und Treppensteigen immer noch so schwer fällt, obwohl eigentlich alles gut verheilt ist? Vielleicht merkst du, dass du langsamer bist, unsicher auftrittst oder dein Gang nicht mehr so rund wirkt wie früher. Diese Schwierigkeiten sind erstaunlich häufig und sie haben eine klare Ursache. Die gute Nachricht ist, man kann sie gezielt verändern. In diesem Video zeige ich dir, warum diese Schonhaltungen entstehen und wie du mit den richtigen Übungen wieder natürlich und sicher gehen kannst. Und falls du jemanden kennst, der nach einer Hüft-OP noch Schwierigkeiten beim Treppenlaufen hat, dann leite ihm dieses Video gerne weiter. Die richtigen Übungen können einen großen Unterschied machen. Nach einer Hüftoperation verändert sich weit mehr als nur das Gelenk selbst. Auch wenn die neue Hüfte stabil ist und die Wundheilung gut verläuft, arbeiten Muskulatur, Bewegungsabläufe und das Gleichgewichtssystem oft noch nicht wieder so zusammen wie vorher. Besonders die Muskulatur rund um die Hüfte, also die Gesäßmuskulatur, die seitliche Stabilität und auch die Rotationsmuskel verlieren durch die OP, durch die Schonhaltung vor und nach der OP deutlich an ihrer Kraft. Genau diese Muskeln bestimmen aber, wie stabil wir stehen, wie rund wir gehen und wie viel Kraft wir bei dem Treppensteigen übertragen können. Viele Menschen entwickeln deshalb nach der OP ein verändertes Gangbild. Die Hüfte streckt sich oft nicht mehr vollständig nach hinten, dreht sich wenig nach außen und bewegt sich seitlich eingeschränkter. Dadurch muss der Körper kompensieren. Die Schritte werden kleiner, das Tempo langsamer und der Oberkörper weicht aus oder das Becken kippt leicht zur Seite. Solche Anpassungen sind am Anfang normal. Aber wenn sie bestehen bleiben, machen sie die Bewegungen unnötig schwer und unsicher. Auch das Gleichgewicht ist nach einer Hüft-OP häufig beeinträchtigt. Das liegt daran, dass die Muskel, Gelenke und Nervensystem erstmal wieder lernen müssen, gemeinsam auf Belastung zu reagieren. Dadurch entsteht oft das Gefühl, weniger stabil zu sein, selbst wenn das künstliche Gelenk eigentlich gut funktioniert. Das Entscheidende ist, diese Veränderungen sind nicht dauerhaft. Kraft, Beweglichkeit und Koordination lassen sich auch Monate oder Jahre nach der OP deutlich verbessern, wenn man das trainiert. Und genau hier setzen gezielte Übungen an. Sie helfen dir, die Hüfte wieder so zu benutzen, wie sie gedacht ist. Kräftig, stabil und mit einer natürlichen Bewegung, die sie sich auch sicher anfühlen. Dann lass uns doch gleich die Übungen anschauen, die dir dabei helfen können, diese typischen Schonhaltungen wieder auszugleichen und wieder leicht durch den Tag zu gehen. Die erste Übung ist dafür da, dass du die Hüfte wieder streckst. Hüft-OP-Patienten tendieren immer in dieser gebeugten Haltung zu bleiben, wo die Hüfte immer so leicht gebeugt ist. Das wollen wir vermeiden bzw. schaffen, dass du wieder aufrechter stehst. Und diese Übung kannst du auch sehr gerne für morgens direkt am Bett machen. Du gehst auf einen Vierfüßlerstand, so dass das operierte Bein auf dem Boden bleibt. Das gesunde Knie kniest du jetzt auf dem Bett und die Hände legst auch vorne ab. Und als nächstes streckst du dann die Hüfte nach hinten. Die Fußsohle oder die Fußspitze bleibt noch auf dem Boden, die Ferse ist jetzt halt hochgehoben und dein Knie soll komplett durchgestreckt sein. Und aus dieser Position hebst du dann das gestreckte Bein nach oben, bis du in eine Linie bist mit der Hüfte und Lendenwirbelsäule. Nicht nach oben überstrecken, weil dann sonst arbeitest du mehr an den Lendenbereich und das brauchen wir gar nicht. Und dann senkt das Bein wieder langsam ab. Vierfüßlerstand, betroffenes Bein nach unten, Knie durchgestreckt und dann das Bein heben und wieder senken. Heben und wieder senken. Ganz bewusst solltest du die Gesäßmuskulatur anspannen, die Gluteus. Popo zusammenkneifen, heben und senken.
Es geht nicht darum, besonders viele Überbewegungen durchzuführen. Wenig und sauber. Ohne Gewicht solltest du diese Bewegungen mindestens 12 bis 15 Wiederholungen durchführen können und im besten Fall machst du das Ganze 2 bis 3 Mal. Das erste war die Hüftstreckung. Das zweite ist nun die Drehung. Vor allem die Außendrehung der Hüfte geht ja so häufig bei diesen Patienten verloren. Und das wollen wir jetzt wieder trainieren. Dafür solltest du dich auf dem Bett hinlegen oder auf dem Boden. Das betroffene Bein, das operierte, das bleibt jetzt oben. Deine Ferse, die bleiben aufeinander. Und jetzt versuchst du als erstes, der Unterschenkel etwas zu heben, so dass der Fuß ein bisschen in der Luft bleibt. Dieses Heben von dem Fuß sorgt dafür, dass du deine Bauchmuskulatur mehr aktivierst und vom Rumpf her gleich mehr Stabilität trainierst. Bleib mit den Füßen oben und dann das obere Bein, das operierte Bein, drehst du nach außen hoch, so dass du das Knie Richtung Decke bewegst. Und dann lässt du sie langsam wieder senken. Das Bein aufspreizen, Knie zur Decke, eine Drehbewegung durchführen und dann wieder nach innen drehen. Ziel ist genau dieses Spreizen der Hüfte und gleichzeitig auch das Drehen nach außen. Diese Übung trainiert nicht nur die Hüftadduktoren, so das Spreizen von der Hüfte, sondern auch die Rotatorenmuskeln. Und die sind besonders wichtig, damit du die Hüfte wieder in eine Gerade bekommst. Du kannst auch sehr gerne die gleiche Übung machen mit einem kleinen Gummiband zwischen die Knie. Dadurch wird die Übung noch intensiver. Oder du führst sie einfach langsamer durch. Damit hast du genauso einen großen Trainingseffekt. 10 bis 12 Wiederholungen sollen das werden. Im besten Fall 2 bis 3 Serien. Falls deine Hüfte noch ganz frisch operiert ist, kannst du auch gerne einen kleinen Kissen dazwischen platzieren, damit die Bewegung zu Beginn etwas leichter wird. Die nächste Übung ist das Sitzen zu Stand. Diese Übung ist besonders wichtig, um Schonhaltung bewusst zu vermeiden und wieder wegtrainieren. Weil man sehr häufig tendiert, die operierte Seite nicht so doll zu belasten wie die gesunde Seite. Zu Beginn ist es sinnvoll, diese Übung durchzuführen auf einer Sitzfläche, die höher ist. Zum Beispiel, wenn dein Bett höher ist oder die Armlehne vom Sofa, die ist auch meistens etwas höher. Es geht darum, dass du vom Sitzen zu Stehen kommst und dabei beide Beine gleichmäßig nutzt und belastest. Setz sie aufrecht hin, mit dem Oberkörper gerade. Die Ferse oder die Kraftübertragung sollte hauptsächlich über die Ferse passieren. Das ist wichtig, damit du die Gluteusmuskulatur, dein Gesäßmuskel, mehr aktivierst und nicht nur über die Knie arbeitest, die Oberschenkelmuskel. Es wäre nicht verkehrt, jedoch für die Hüfte selber weniger effektiv. Versuche mit dem Oberkörper so aufrecht wie möglich zu bleiben. Was man sehr, sehr häufig in der Praxis sieht, ist, dass die Patienten den Rumpf nach vorne schieben und dadurch ist die Schwerkraft weiter nach vorne, was es dann leichter macht fürs Aufstehen. Gleichzeitig verlierst du aber an Trainingseffekt. Also probier mit dem Oberkörper so gerade wie möglich zu bleiben, Ferse fest am Boden drücken. Und durch die Kraftübertragung von dem Boden her versuchst du dann in einen aufrechten Stand zu kommen. Achte aber dabei, und das sehe ich sehr häufig in der Praxis, dass die Patienten die Hüfte nicht komplett durchstrecken. Sie bleiben immer hier und setzen sich wieder hin. Also Ferse fest am Boden drücken, Oberkörper gerade, bis du komplett in die Streckung bist. Kannst auch gerne zum Schluss noch ein bisschen die Gesäßmuskulatur extra anspannen, dass die Hüfte komplett durchstreckt ist. Und dann achte darauf, dass es beim Hinsetzen, dass du dich langsam hinsetzt und nicht hinfällst. Vor allem dieser Schluss ist es sehr häufig, dass die Patienten sich einfach mal auf den Boden oder auf der Sitzfläche hinfallen lassen. Von der Seite aus gesehen wäre es wichtig, dass du darauf achtest, dass das operierte Bein nicht nach außen abweicht. Also Beine hüftbreit auseinander,
Je tiefer du sitzt, desto schwieriger ist die Übung. Ferse fest am Boden drücken, Hände gerne seitlich am Körper oder an der Hüfte und von hier aus geraden Rücken, bis du komplett aufgestanden bist. Hüfte ist gestreckt und dann langsam wieder hinsetzen. Such dir einen Punkt aus vor dir und schau diesen Punkt an und bleib immer mit dem Oberkörper gerade. Setz dich langsam wieder hin, hinsetzen und nicht hinfallen. 10 bis 12 Wiederholungen sollen das werden, im besten Fall 2 bis 3 Serien. Und denk dran, je höher die Sitzfläche, desto leichter wird es auch sein, diese Übung durchzuführen. Wenn dir dieses Video gefällt und du mehr lernen möchtest, wie du von zu Hause aus mit einfachen Übungen Schmerzen lindern kannst, kräftig und stabiler wirst, dann abonniere meinen Kanal. Hier zeige ich dir jede Woche neue Übungen für deine Gesundheit. Die nächste Übung ist besonders effektiv für Patienten, die noch stark hinken oder Schwierigkeiten haben mit dem Gehen. Nach vorne hat man immer diese Schonhaltung und man denkt gar nicht dran oder man merkt es gar nicht, wie man eigentlich das Bein schont. Eine gute Möglichkeit, das wegzubekommen, ist das Rückwärtslaufen. Dafür sollst du jetzt das operierte Bein nach hinten führen, Füßen oder Zehen auf dem Boden, langsam das Gewicht verteilen, bis die Ferse auf dem Boden ist. Dein kompletten Körpergewicht oder Großteil von deinem Körpergewicht soll nun auf das operierte Bein sein und dann das gesunde auch nach hinten nehmen. Wieder zurück nach vorne und du beginnst das Ganze von vorne. Operierte Bein nach hinten, Fußspitze ablegen, das gesamte Fuß auf den Boden rollen, bis die Ferse drauf ist. Die Hüfte ist nun komplett gestreckt und dann das gesunde Bein auch nach hinten führen. Wieder nach vorne gehen und auch das operierte Bein nach vorne führen. Das Ganze jetzt auf der linken Seite. Wenn die linke Seite jetzt operiert werde, würdest du das linke Seite oder der linke Fuß nach hinten führen. Erstmal die Zehen auf dem Boden Kontakt aufbauen, dann den gesamten Fuß auf dem Boden lassen. Jetzt hast du Ferse auf dem Boden, dein Körpergewicht ist hauptsächlich auf das operierte Bein und dann bringst du auch das gesunde weit nach hinten. Wieder nach vorne und auch das operierte Bein nach vorne. Diese Übung solltest du nach Zeit machen. Im besten Fall hast du einen Spiegel vor dir, wo du dich orientieren kannst, damit wenn du schon Haltungen siehst, wie zum Beispiel, dass man hier zu weit drüber kippt auf das operierte Bein, dass du in einer aufrechten Haltung bleibst, das gesunde Bein nach hinten führst und dann wieder sauber nach vorne läufst. Im besten Fall führst du diese Bewegungen 1 bis 2 Minuten durch, nach deinem Tempo, damit es sauber aussieht und 2 bis 3 Mal. Und die letzte Übung ist ein seitliches Aufstehen auf eine Schwelle. Je niedriger die Schwelle ist zu Beginn, desto leichter ist auch die Übung. Du kannst auch sehr gerne erstmal ein paar Bücher auf dem Boden platzieren, einen Yoga-Block oder auch eine leichte Stufe, was du in der Wohnung hast, zum Beispiel zum Bad hin. Stell die seitlich hin mit der betroffenen Seite, die operierte Seite, auf die Erhöhung drauf. Und jetzt versuch mal, die gesunde Seite dazu zu nehmen, dass du seitlich auf die Höhe drauf kommst, aufsteigst und dann langsam seitlich wieder absteigst. Fuß bleibt drauf. Stabil, Kraftübertragung auf die Ferse, dann hast du ein bisschen mehr von der Gesäßmuskulatur und dann ziehst du deinen Körper drüber, bis du auf der Stufe drauf bist und dann seitlich wieder runter. Diese Übung ist sehr effektiv und vor allem, wenn man dieses seitliche Abweichen hat von dem Becken her. Viele Patienten haben nach einer Becken- oder nach einer Hüft-OP die Tendenz, immer zu schonen und ein bisschen abweichen von der Hüftmuskulatur. Und diese Übung ist genau dafür da, dass du vom Becken her stabil bleibst. Von vorne gesehen würde das Ganze so aussehen. Auf der Stufe mit dem operierten Bein, fest die Ferse auf den Boden drücken und dann dein gesamten Körpergewicht auf die Stufe drüber ziehen, oben kurz bleiben und dann seitlich langsam wieder abweichen. Das Knie soll weder zu doll nach innen noch zu doll nach außen gehen.
Hier spielt auch das Tempo eine große Rolle. Je langsamer du die Übung durchführst, desto mehr Muskelfaser aktivierst du und sauberer soll auch die Übungen werden. 12 bis 15 Wiederholungen sollen das werden, im besten Fall 2 bis 3 Serien. Und wenn die Übung dir zu leicht fällt, dann gerne die Höhe von der Stufe noch etwas größer machen. Diese Übungen können dir dabei helfen, Schonhaltungen nach einer Hüft-OP gezielt wieder wegzubekommen. Ich hoffe, das Video hat dir gefallen. Ich danke dir fürs Zuschauen und wir sehen uns wieder beim nächsten Video. Ciao!